Kennen Sie das auch? Sie werden plötzlich von einem schlecht gezeichneten Drachen an einem Stock angegriffen. Sie kommen mit einer Reihe von Tricks auf, die aber allesamt nichts nützen. Dann öffne dich. Mist. Sie brauchen das Multitool. Rufen Sie jetzt an unter 555 Klops. Achtung, Geier diffundieren frei durch die Wand. Und der heutige Gegenstand der Woche ist ein Plastik-Nachtsichtgerät, welches einer gewissen Disney-Zeitschrift entnommen wurde. Dieses Nachtsichtgerät ist im Grunde genommen nichts weiter als ein schlechtes Fernrohr mit einer integrierten roten Taschenlampe, die ungefähr die Lichtstärke eines Brotes hat. Brot leuchtet. Nein, eigentlich nicht. Und eigentlich sollte man mit einem Nachtsichtgerät auch unentdeckt im Dunkeln bleiben, weswegen die rote Taschenlampe absoluter Schwachsinn ist. Oh wow. Die will ich auch.